Seit über 20 Jahren steht Grote CNC-Fertigungstechnik für Professionalität und Fachkompetenz. Das inhabergeführte Unternehmen produziert von komplexen Einzelteilen über Prototypen bis hin zur Klein- und Großserienfertigung auf modernsten CNC-Fertigungsmaschinen. Aufgrund der hohen Flexibilität ist das Unternehmen Ihr Ansprechpartner für individuelle Lösungen. Alle gängigen Oberflächentechniken werden selbstverständlich auch mit angeboten. Die Günther Grote GmbH beschäftigt ausschließlich Facharbeiter, die kontinuierlich geschult werden. Dadurch ist jeder Mitarbeiter in der Lage, an allen Maschinen eingesetzt zu werden. Ein hohes Maß an Kompetenz, Qualität und Schnelligkeit bei kurzfristigen Aufträgen zeichnet das Lübecker Unternehmen aus. Grote CNC-Fertigungstechnik, Ihr flexibler und zuverlässiger Zulieferer im Maschinen- und Sondermaschinenbau.